Du willst die Hölle widerlegen können? Willkommen! Denn das geht sogar mit der Bibel in der Hand. Das heißt, wenn Leute aus der Bibel eine Hölle begründen, du kannst es mit der Bibel in der Hand auch widerlegen. Und das habe ich im ersten Video bereits anhand des Begriffes Hölle aufgezeigt, dass das eine willkürliche Übersetzung ganz verschiedener Begriffe ist und deswegen nie etwas zu tun haben kann mit der Bibel, die ganz klar Unterschiede macht. Und hier in diesem zweiten Video geht es darum, dass man die Hölle-Liebhaber gut zuhört. Die Hölle ist ein dunkles Erbe der Christenheit. Die Hölle wird in der Bibel nicht gelehrt, mit keinem Wort, aber die Hölle wird in der Bibel zurückgefunden, weil Menschen sie zuerst in die Bibel hineinprojizieren. Und der beste Beweis dafür ist das Wort Hölle selbst. Das haben wir im ersten Video angeschaut. Das Wort Hölle ist ein deutsches Wort und dieses Wort wurde als Übersetzung für ganz verschiedene Begriffe aus dem Grundtext genutzt, also etwa Griechisch im Neuen Testament. Und im Alten Testament gibt es gar keine Hölle, im Neuen Testament wird sie quasi von Jesus dann introduziert und dann findet man in manchen Stellen das Wort Hölle, obwohl alles, was wir mit Hölle verknüpfen, nicht in den ursprünglichen Begriffen enthalten ist, die wir im Neuen Testament finden. Also zum Beispiel, wenn wir etwas von Feuer hören, denken, ja, wir kennen eine Geschichte, das ist die Hölle und da soll ein Feuer brennen und so. Also wenn ich in der Bibel dann etwas über Feuer lese, dann ist das wohl die Hölle. Oder ich lese etwas vom Zähneknirschen oder Zähneklappern und dann habe ich da so eine Idee von einer Hölle, da wird dann mit den Zähnen geklappert, ich finde etwas, das ist wohl die Hölle. Also man legt zuerst etwas hinein und holt es dann wieder heraus. Und das ist ein Problem. Also wer die Hölle widerlegen will, muss sich bewusst sein, dass die Idee einer Hölle zuerst als richtig vorausgesetzt wird und dann sucht man in der Bibel nach irgendwelchen Eindrücken aus irgendwelchen Bibelstellen, die das Bild einer bereits angenommenen Hölle dann bestätigt. Also man sucht Bestätigung für die eigenen Ideen. Und so missbraucht man die Bibel. Denn wenn man jetzt sagt, die Hölle ist eine Übersetzung für mehrere Begriffe, dann müsste man eigentlich diese einzelnen Begriffe nachgehen. Also der Begriff Hades nachgehen, der Begriff Gehenna nachgehen, der Begriff Tartarus nachgehen und sehen, wie wird das in der Bibel genutzt und was spricht daraus und kommt bei einem dieser Begriffe jetzt die Idee einer Hölle zum Vorschein. Also wenn dann Feuer ist, dann ist das nicht dadurch die Hölle, weil von Feuer die Rede ist, sondern werden die Ideen einer Hölle, die man so gemeinhin pflegt, da zurückgefunden, gesamthaft. Denn die Hölle scheint etwas Klares zu sein, ist sie nicht. Auch bei den Hölle-Liebhabern ist sie alles andere als klar. Man weiß nur, dass Gott straft und du solltest in die Hölle geworfen werden, wenn du nicht an Jesus geglaubt hast in diesem Leben. Aber so eine Aussage findet sich nirgendwo. Und sie findet sich erst recht nicht bei den Beschreibungen einer Hölle. Also warum geht es jetzt? Das ist hier die Frage. Echtes Interesse zeigen von beiden Seiten, das ist die Voraussetzung für ein gutes Gespräch, für eine saubere Lehre, für eine Zurechtweisung, was immer auch, richtig zuhören. Denn Menschen können sektiererisch, ideologisch geprägt auf andere Menschen losgehen. Das gilt für jede Seite, für jede Lehre. Das gilt für Hölle-Liebhaber ebenso wie für die vermeintlich bösen Allversöhner, wie für Leute, die einfach die Vernichtung von allen Ungläubigen proklamieren. Das alles passiert und das sieht man häufig in Kommentarspalten und das sieht man auf Websites, dass die Leute aufeinander losgehen. Es gibt Grabenkriege, worin jeder von seiner eigenen Meinung überzeugt ist und die anderen niedermachen will
und ihn unbedingt überzeugen muss von dem, was so wunderbar und schön ist und so und von allen geglaubt werden muss. Und das, behaupte ich, ist überhaupt nicht sinnvoll, nicht dienlich und hat mit einer christlichen Gemeinschaft schon gar nichts am Hut. Wer keine Fragen hat, dem dienen keine Antworten. Also wenn du im Gespräch bist mit jemandem, der eine andere Meinung hat, aber das Gegenüber will dich nicht hören, hat kein Interesse, dann kann man kein Gespräch führen. Und umgekehrt auch, wenn jemand auf mich zukommt und ich will nicht hören, dann kann es kein Gespräch sein und dann wäre es einfach und ehrlich zu sagen, sorry, ich habe kein Interesse an einer Auseinandersetzung. Ja, und das macht man zum Beispiel, wenn man jemand anders verketzert, dann sagt man, ich will keine Auseinandersetzung. Ich bin richtig, du bist falsch, deswegen nenne ich dich ein Ketzer und ich bin richtiggläubig und du bist falschgläubig. Ja? Da gibt es viele Menschen, die ziehen sich in ihrer vermeintlichen Rechtgläubigkeit zurück. Sie sind selbstgerecht. Also, wenn man ein Gespräch über die Hölle führen möchte oder über die Allversöhnung oder über die Vernichtung aller Ungläubigen am Ende der Zeiten, was immer auch, dann muss man sich bewusst sein, dass ein solches Gespräch voraussetzt, dass das Gegenüber zuhören will, dich ernst nimmt und dass auch du das Gegenüber mit seiner anderen Sicht zuhören willst und ernst nehmen willst. Und ist das nicht vorhanden, weiche das Gespräch mit allem Respekt aus. Es ist interessant, die Bibelauslegung, die auch von Hölle-Liebhabern so gemacht wird, die machen eine Bibelauslegung, es gibt natürlich eine Grundlage dafür. Das ist die Lehre, wie man die Bibel auslegt und wie man Hermeneutik betreibt und solche Sachen mehr. Ich habe die Erfahrung gemacht, dass ich diese Hinweise zur Bibelauslegung durchaus sinnvoll nutzen kann. Das heißt, ich habe mir die Methoden zu eigen gemacht, ich habe mir die Argumentationsweise zu eigen gemacht und zugehört, als sie gesagt haben, du musst die Bibel so und so lesen, du musst zurück auf den Kontext, also die Geschichte im eigenen Kontext lesen, nicht einzelne Begriffe einfach willkürlich zitieren und du musst zurück auf den Grundtext, damit du weißt, was dahinter eigentlich für ein Begriffswelt steht. Und du kannst dann auch diese Begriffe nachschauen in der Bibel, nachschlagen, wie werden die Begriffe sonst noch in der Bibel verwendet und dann kannst du dir so schrittweise so eine Idee formen von dem, was mit einem bestimmten biblischen Ausdruck oder Wort gemeint wird. Also ich mache einerseits Unterschied zwischen Begriffen, die tatsächlich in der Bibel stehen und solche, die hinzugedichtet wurden. Und die hinzugedichtet wurden, die lege ich mal kurz beiseite, fokussiere mich auf die Begriffe, die in der Bibel sind und gehe so vor, wie es die Hölle-Liebhaber selbst in ihren Ausbildungsstätten lehren. Und wenn ich das mache, dann verschwindet die Hölle aus der Bibel. Das heißt, wenn ich genau das mache, was sie selbst sagen, ist die biblische richtige Methode zur Auslegung für Bibelexegese, dann hält ja diese Lehre im Rahmen oder in dem Umfeld dieser Auslegung gar nicht stand. Es ist ein Problem der Hölle-Lehre, dass sie die eigene Auslegungsmethode nicht gerecht wird. Wenn man sich dann mit der Bibel befasst und das Thema der Hölle nachgeht, dann wird man alsbald feststellen, dass die Ideen einer Hölle der Tradition entspringen, nicht in der Bibel zurückzufinden sind. Und das bringt so eine Frage hervor, was willst du eigentlich folgen? Und das ist eine offene Frage, ich meine das ernsthaft. Es gibt vielleicht Leute, die sagen, ich will lieber einfach mich eingliedern bei der Mehrheit der Christen, weil es ist schon so lange so und alle glauben an der Hölle. Ich glaube auch an der Hölle. Und ich denke einfach, ja, ich hatte eigentlich verstanden, dass das in der Bibel vorkommen müsste, um wahr zu sein. Also ich möchte mich lieber an die Bibel halten und ich habe sozusagen die Bibel als Leitfaden für Leben und Glauben akzeptiert und versuche jetzt herauszufinden, was das heißt. Ich möchte mich eher an die Bibel orientieren als an die Tradition. Und die Bibel, natürlich, ich muss die Bibel interpretieren, aber ich kann mich ja mutig und vorwärts stolpernd mich auf den Weg machen und versuchen, immer mehr von der Bibel
zu verstehen. Und andere, die versuchen immer mehr von der Tradition zu verstehen. Und das ist unterschiedlich und ich will das gar nicht bewerten. Ich kann nur sagen, wenn ich an die Bibel glauben möchte, dann will ich auch tatsächlich mein Verständnis auf die Bibel aufbauen versuchen. Und mit der Hölle geht das nicht. Es geht nicht, weil da wird zwar von Gericht und Gerechtigkeit und von Feuer und von allen möglichen Sachen gesprochen, aber ich glaube nicht, dass es so ist, wie in der Tradition das beschrieben wird. Und deswegen habe ich keine traditionelle Sicht, zum Beispiel einer Hölle, sondern ich versuche das anhand der Bibel zu differenzieren und zu einem mehr authentischen Verständnis zu gelangen. Wichtig ist auch, dass man im Gespräch und wenn man die Hölle widerlegen möchte, dass viele Leute Ideen haben, wie es richtig funktioniert. Und zum Beispiel habe ich gemerkt, dass viele Hölleliebhaber denken, dass wenn man die Hölle aus der Bibel entfernt, man tatsächlich Teile der Bibel entfernt und zum Beispiel der Gerechtigkeit Gottes nicht stattgibt. Aber das ist gar nicht der Fall. Also wenn ich sage, der Begriff Hölle ist der Bibel fremd, dann heißt das nicht, dass ich diese Bibelstellen aus der Bibel ausschneide, sondern ich gehe zurück auf die Grundbegriffe, schaue mir an die Begriffe Hades, Gehenna und Tartarus und schaue dann an, wie diese Begriffe in der Bibel genannt werden. Und ich nehme also nichts aus der Bibel weg, wenn ich die Übersetzung Hölle entferne, sondern ich gehe im Prinzip einen Schritt oder ein paar Schritte auf die Bibel zu, nehme ernst, was in der Bibel steht und schaue, welche Begriffe werden im Grundtext genutzt und wo erscheinen die dann im Neuen Testament, im Alten Testament und werde so einen Schritt zur Bibel hinmachen. Und dieser Schritt ist etwas anderes, als wir aus der Bibel wegnehmen. Manche denken, dass wenn ich die Hölle entferne, die Gerechtigkeit Gottes auf der Strecke bleibt und nur eine Art, so ein lieber Gott, ein lieber Gott einfach übrig bleibt, der nicht ernst zu nehmen ist, weil er nicht auch durchsetzt, was er will. Auch das ist nicht wahr. Also wenn ich die Hölle aus der Bibel entferne, komme ich bei den ursprünglichen Wörtern. Und dann habe ich nichts weggenommen aus der Bibel. Und was bleibt, das sind biblische Gerichte. Denn Gerechtigkeit ist ein großes Thema. Aber nicht durch die Hölle. Die Hölle bewirkt keine Gerechtigkeit. Also eine Hölle, die ewig dauert, kommt nie zum Ziel. Also eine Hölle bewirkt keine Gerechtigkeit. Und so kann ich einfach schauen, ja, da sind Gerichte, aber die Hölle ist kein Gericht, das ist die Folge von einem Gericht vielleicht, so hat man sich das vorgestellt, aber es ist kein Gericht. Also wenn ich jetzt die Hölle entferne und trotzdem sage, aber Gericht gibt es in der Bibel, was heißt denn das? Also Gerichte sind oft kurze Zeit und dann gibt es eine Folge des Gerichts. Zum Beispiel, wenn ich vom Feuersee in Offenbarung 20 lese, das wird oft mit der Idee einer Hölle verknüpft, obwohl der Feuersee nie die Hölle genannt wird, mit keinem Wort. Feuersee ist einfach etwas für sich, aber dieser Feuersee, die ist da und Leute werden da reingeworfen, wenn sie nicht gefunden werden im Buch des Lebens. Und wenn sie denn da in den Feuersee geworfen wird, dann wird das für diese Menschen den zweiten Tod. Sie sterben zum zweiten Mal. Und dann sind sie was? Sie sind tot. Das heißt, das ist der Gegensatz von Leben. Sie leben nicht, sie sind tot. Und das ist die Folge des Gerichts. Der Feuersee verursacht die Folge des Gerichts. Das Gericht oder die Gerichtssprechung ist da vor dem großen weißen Thron. Wenn man nicht gefunden wird im Buch des Lebens, wird man in den Feuersee geworfen und das verursacht den zweiten Tod und die Menschen sind anschließend wieder tot. Die waren kurz wach, wurden kurz auferweckt, dann wurde Gericht gesprochen, dann sind sie wieder gestorben. Und die Frage ist also, was ist dann mit dem Gericht und mit den Folgen des Gerichts? Also wird der Tod einmal aufgehoben. Und Paulus sagt, ja, der Tod wird aufgehoben als letzter Feind. Er nennt das in 1. Korinther 15, Vers 26. Denn Gott hat ein Ziel und das Ziel ist, dass Gott alles in allen wird. Also alle Gerichte, alles führt dazu, dass Gott einmal alles in allen sein kann und nicht etwas in wenigen.
Also alles in allem, das ist 1. Korinther 15, Vers 28, also dieser ganze Abschnitt von Paulus von 1. Korinther 15, 20 bis 28 ist ein Einschub. Das ist der weiteste Ausblick, den wir in der Bibel haben, weit hinter dem Buch Offenbarung, der überhaupt nicht davon spricht, was Paulus beschreibt. Und dann kann man sehen, dass da ein Zusammenhang besteht. Man muss also näher zur Schrift, um die Hölle zu entkräften. Ich verliere nichts, ich gewinne dazu. Und das ist schon ziemlich erstaunlich. Eine wichtige Erkenntnis bei allen Auseinandersetzungen für mich ist, dass es nicht immer um Argumente geht. Also viele Leute versteifen sich auf Argumente dafür oder dagegen. Aber es schwingt viel mehr mit. Es sind Annahmen über was wahr ist. Wenn jemand denkt, die Tradition ist wahr, meine Meinung ist wahr, dann erübrigt sich ein Gespräch. Und wenn jemand einfach meint, es geht um diese Argumente allein, dann verkennt man häufig, dass dahinter beim Gegenüber ein ganzes Bild mitschwingt, was auch irgendwie nach einer Lösung strebt. Und das kann sein, dass das jemand sehr bewogen ist mit Gerechtigkeit, weil man das irgendwann gelernt hat, dass Gott auch gerecht ist. Und dann kann man das verstehen vom Gegenüber und sagen, okay, die Hölle, das ist für dich ein Thema, weil du mit der Gerechtigkeit Gottes etwas hast, das ist für dich sehr wichtig. Die Frage ist also eigentlich nicht die Hölle, sondern die Gerechtigkeit Gottes. Wenn man jetzt feststellen könnte, dass die Gerechtigkeit Gottes erfüllt wird, auch ohne Hölle, würde das dann für dich ein anderes Bild machen. Und vielleicht ist es das dann. Und dann kann man ja sagen, okay, die Gerechtigkeit Gottes nach Paulus im Römer 1, die Versen 16, 17, der sagt da, dass die Gerechtigkeit Gottes im Evangelium enthüllt wird. Die wird da bekannt gemacht. Weil die Gerechtigkeit Gottes wird am Kreuz erreicht, nicht in der Hölle. Und dann kann man darauf hinweisen und sagen, okay, wie ist jetzt das? Aber das sind Verständnisschritte und es braucht oft viele Verständnisschritte, bis man zu einem Grundverständnis kommt. Und im Gespräch braucht man zuerst einmal Vertrauen und keine heißen Köpfe und keine kalten Herzen. Wenn ich jetzt über Argumente nachdenke, dafür und dawider, dann geht es erstens mal nicht nur um die Argumente und Argumente müssen dann auch nicht für Standpunkte, sondern für Fragen gegeben werden. Also Argumente, um eigene Standpunkte zu zementieren, das ist das Billigste, was es gibt, was die meisten Menschen auch machen, in herzlosen Auseinandersetzungen, in Grabenkriegen. Das hilft nicht weiter. Aber ein Argument ist wichtig. Also was spricht dafür, was dagegen, ob dieses oder jedes wahr ist? Ja, da muss man so eine Auslegeordnung machen und dann kann man betrachten, was sind die Argumente, kann ich damit etwas machen? Oder was für Fragen müsste ich klären, um zu sehen, ob, ich nenne jetzt einfach mal irgendetwas, ob die Gehenna die ursprüngliche Hölle ist. Dann muss ich vielleicht sagen, okay, dann müssen wir diese Vorkommen vom Begriff Gehenna sortieren, schauen, wo das herkommt und wie Jesus das nutzt und dann schauen, stimmt was dort steht mit den Gedanken über eine Hölle überein. Und da kann man das vergleichen und vergleichen ist sehr sinnvoll, weil wenn man vergleicht, dann kann man sehen, okay, das stimmt nicht. Und das wird genannt, das wird nicht genannt. Das ist schon sehr hilfreich. Und so kann man sich auf den Weg zu einem besseren Verständnis machen, egal wo man steht. Als ich selbst anfing, diese Frage nachzugehen, wusste ich nicht, wo ich enden würde. Aber ich sagte mir selbst, wenn ich jetzt anfange und diese Frage nachgehen, ob die Hölle da ist oder wie das mit den Gerichten Gottes ist, was immer auch, das hat mich interessiert. Und ich wusste nicht, wohin das führen würde, ob ich pro oder contra diese oder jene Seite agieren würde. Ich weiß es nicht, ich wusste es nicht. Und dann habe ich mir gesagt, schau, wenn du jetzt das anfängst zu studieren, dann gehst du durch die ganze Bibel hindurch. Das ist der Gewinn. Der Gewinn ist, dass ich vieles lernen werde bei dem, dass ich mich einfach vorwärts bewege. Und viele Leute stagnieren und stehen still mit ihrer Meinung, mit ihrem Verständnis an einem Ort und bewegen sich nicht und können sich nicht bewegen.
Und okay, das ist dann vielleicht so, aber wenn ich Fragen habe, möchte ich mich damit auseinandersetzen, auch wenn ich noch nicht weiß, wohin das führen wird. Es kann ja Pro- oder Kontra-Hölle sein, es kann ja Pro- oder Kontra-Allversöhnung sein, es kann ja Pro- oder Kontra-Vernichtung aller Ungläubigen sein. Also die drei Hauptströmungen, so wie die Welt zu Ende geht, dann gibt es bei der einen Seite gibt es dann Himmel und Hölle, bei der zweiten gibt es Gott wird alles in allen und bei der dritten Variante heißt es, dass es nur die Guten übrig bleiben und die Bösen entsorgt werden. Also das sind so drei Sichtweisen und wenn man einfach aus irgendeiner Ecke kommt und dann dich auf den Weg machst, Sachen zu hinterfragen oder im Gespräch bist mit Leuten, dann weißt du vielleicht nicht, wohin das es führt. Und ich wünsche dir, dass du dir selbst die Zeit einräumst, all diese verschiedenen Gedanken nachzugehen und das auch beim Gegenüber zuzulassen. Was man bei richtigen Argumenten tut, wenn ich wirklich wissen will, wie etwas ist, kann ich mich lesend oder YouTube-Videos schauend auf den Weg machen. Dann geht es um bestimmte Glaubensannahmen, die ich vielleicht bis anhin hatte. Dazu habe ich Fragen, ich will sie nachgehen. Dann muss ich lernen, welche Fragen stelle ich dann und wie kann ich die am besten beantworten. Will ich wissen, was in der Tradition steht, dann muss ich bei traditionellen Auslegungen schauen. Will ich wissen, was in der Bibel steht, dann muss ich in der Bibel nachschauen. Und will ich wissen, was nicht nur in meiner Übersetzung steht, sondern im Grundtext steht, dann muss ich im Grundtext nachschauen. Und wenn ich den Grundtext nicht mächtig bin, dann muss ich dazu Hilfsmittel herbeiziehen. Und die gibt es alle. Die gibt es im Internet kostenlos. Die kann man auch kaufen. Es sind unglaublich viele Bücher da, die wirklich weiterhelfen. Aber ich muss mir die Mühe machen. Wenn man die Hölle widerlegen wird, ist das nicht einfach mit ein paar wenigen Bibelstellen getan. Man kann aber sagen, okay, es gibt auch anderslautende Bibelstellen. Und das wissen viele Hölle-Liebhaber gar nicht, dass es auch andere Bibelstellen gibt, weil sie haben nie darüber gesprochen, sie haben nie davon gehört in Predigten und so. Und deswegen ist es oft ein längerer Prozess, wo man sich selbst oder wo man sich im Gespräch darauf einlassen muss. Und das Ziel dabei wäre, was dient dem Gegenüber am meisten? Welche sind seine Fragen? Hat er keine Frage, ist das Gespräch vorbei. Hat er ernsthafte Fragen, dann muss man dem vielleicht nachgehen. Ist das vielleicht nicht ganz, was ich denke? Nun ja, spielt ja keine Rolle. Ich kann ja dazulernen und ich kann mir auch mit seiner Argumentation auseinandersetzen und schauen, ob da etwas dran ist, denn dafür gibt es wahrscheinlich auch einen Grund. Das heißt, es bleibt spannend.